Alle Kul-Kirane sind mit dem Meer verbunden. Die Wellen verleihen uns Stärke und Mut. Wir ließen uns von Angst und Misstrauen auseinander treiben. Bei all den Wirren haben wir vergessen, was es bedeutet, als ein Volk zusammenzustehen. Als eine Familie. Heute weht in Kul-Tiras wieder die Flagge der Allianz. Was uns am Horizont auch erwartet. Wir stellen uns dem Sturm. Gemeinsam.